Hallo und herzlich willkommen zurück bei dem German Vibes Podcast. Hier lernt ihr Deutsch mit echten Gesprächen aus dem Alltag. Ohne Stress und ohne langweilige Grammatiklisten. Und mit Kaffee. Manchmal viel zu viel Kaffee. Ich bin Mia. Und ich bin Lukas. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Mia, wie geht es dir heute? Ganz ehrlich, ein bisschen stressig war der Tag schon. Aber jetzt freue ich mich total auf unseren Podcast. Und dir? Mir geht's gut. Ich bin etwas müde, aber glücklich. Und ich muss sagen, unsere Gespräche geben mir immer neue Energie. Oh, das klingt fast romantisch. Fast, aber nur fast. Keine Sorge, Leute. Wir bleiben beim Deutschlernen. Genau. Und unser heutiges Thema passt perfekt dazu. Heute sprechen wir darüber, wie ihr auf Deutsch über euren Tag erzählen könnt. Vielleicht denkt ihr jetzt, mein Tag? Ist es wirklich spannend genug? Doch, denn genau dort passiert echtes Deutsch. Nicht nur im Lehrbuch, sondern morgens im Bad, im Bus, bei der Arbeit oder zu Hause. Die Leute fragen oft, wie war dein Tag? Was machst du morgens? Oder wie kommst du zur Arbeit? Und wenn ihr diese Situation vorher übt, fühlt ihr euch sicherer. Dann sucht ihr nicht panisch nach Wörtern. Sondern euer Gehirn sagt, keine Sorge, Chef, ich habe das vorbereitet. Deutschlernen ist ein bisschen wie ein Werkzeugkasten. Oder wie eine Handtasche, Moment, warum Handtasche? weil man dort auch alles findet. Oder manchmal gar nichts findet. Okay, fairer Punkt. Aber die Idee ist, ihr sammelt kleine Sätze für den Alltag. Und wenn jemand euch etwas fragt, habt ihr schon passende Antworten. Zum Beispiel, ich stehe früh auf. Ich trinke Kaffee. Ich fahre zur Arbeit. Ganz einfache Sätze. Und genau daraus entsteht später flüssiges Deutsch. Bevor wir richtig starten, erinnern wir euch noch an 2 Dinge. Erstens, bleibt unbedingt bis zum Schluss dabei, denn am Ende der Folge kommt wieder Alex vorbei. Alex erklärt wichtige Wörter aus der Episode. Langsam, verständlich und mit Beispielen. Viele von euch mögen diesen Teil besonders. Und zweitens, wir haben über etwas nachgedacht. Ja, vielleicht möchten wir euch künftig zusätzliches Lernmaterial anbieten. Zum Beispiel kleine Übungen, Verständnisfragen oder Wortlisten. Denn jeder lernt anders. Manche lernen gern durchs Hören. Und andere möchten Dinge noch einmal in Ruhe anschauen. Ich gehöre eindeutig zur zweiten Gruppe. Ich auch. Mein Gehirn braucht manchmal ein kleines Update. Deshalb interessiert uns eure Meinung. Würde euch zusätzliches Lernmaterial helfen? Oder sagt ihr, nein danke, Podcast und Kaffee reichen völlig. Schreibt uns gerne eure Meinung in die Kommentare. Eure Ideen helfen uns wirklich weiter. Und jetzt genug geredet, jetzt beginnt unser Tag auf Deutsch. Starten wir mit dem Morgen. Und seien wir ehrlich, Der Morgen ist nicht für jeden Liebe auf den ersten Blick. Also, sprechen wir über den Morgen. Bei mir klingelt der Wecker schon um 6:30. 6:30? Lukas, bist du Lehrer oder Bäcker? Leider Lehrer. Und mein Wecker hat überhaupt kein Mitgefühl. Das kenne ich. Mein Wecker klingelt um 7 Uhr und ehrlich gesagt denke ich oft, nein, heute nicht. Oh ja. Und dann kommt dieser berühmte Satz, Nur noch 5 Minuten. Das Problem ist nur, aus 5 Minuten werden plötzlich 20. oder 30. Und dann beginnt plötzlich ein olympischer Sprint durchs Wohnzimmer. Bei mir passiert das manchmal auch, aber irgendwann stehe ich doch auf. Als erstes putze ich mir die Zähne und wasche mein Gesicht. Danach gehe ich duschen. Die Dusche ist für mich ein kleiner Neustart. Vorher bin ich halb Mensch, halb Schlafmonster. Und danach? Danach bin ich wieder offiziell Mitglied der Gesellschaft. Das warme Wasser hilft mir total wach zu werden. Danach gehe ich in die Küche. Und dort beginnt etwas sehr Wichtiges. Bitte sag Kaffee. Natürlich Kaffee. Ohne Kaffee rede ich morgens ungefähr so viel wie ein Stein. Das erklärt einiges. Danke, Mia. Zum Frühstück esse ich meistens Brot mit Butter oder Marmelade. Am Wochenende mache ich manchmal Pfannkuchen, wenn ich motiviert bin.
Wenn ist hier das wichtigste Wort. Ja, Motivation schläft manchmal länger als ich. Bei mir ist das Frühstück einfacher. Ich trinke meistens Tee und esse Toast. Und wenn ich großen Hunger habe, esse ich Müsli mit Milch. Und genau hier könnt ihr schon ganz einfach Deutsch üben. Zum Beispiel, ich trinke Tee. Ich esse Toast. Ich trinke Kaffee. Oder ich esse Brot. Ich frühstücke um 7 Uhr. Ich habe morgens Hunger. Das sind kleine Sätze, aber zusammen erzählen sie schon eine Geschichte. Nach dem Frühstück mache ich mich fertig für die Arbeit. Ich ziehe mich an, kontrolliere meine Tasche und schaue kurz durch die Wohnung. Klassische Morgencheckliste. Handy, Da, Geldbeutel, da. Schlüssel. Moment. Bitte sag jetzt nicht nein. Keine Sorge. Heute habe ich ihn. Heute klingt verdächtig. Naja, einmal habe ich meine Schlüssel vergessen. Und glaubt mir, vor der eigenen Wohnung zu stehen und nicht reinzukommen, das ist kein schönes Hobby. Oh, das kenne ich leider auch. Seitdem kontrolliere ich meine Schlüssel immer zweimal. Dann sage ich meistens, okay, los geht's. Und plötzlich beginnt der Tag richtig. Ich ziehe mich an, schaue kurz in den Spiegel und packe meine Sachen ein. Laptop, Wasserflasche und meistens einen kleinen Snack. Sehr organisiert. Danke. Zumindest morgens tue ich so. Und ihr merkt, auch diesen Teil des Tages könnt ihr leicht beschreiben. Ich stehe auf. Ich dusche. Ich frühstücke. Ich mache mich fertig. Keine komplizierte Grammatik, nur echtes Deutsch aus dem Alltag. Und jetzt kommt ein kleines Geheimnis über uns. Wir beide arbeiten als Lehrer an einer Schule. Das bedeutet, unser Alltag dreht sich um Sprache, Lernen und natürlich viele Gespräche. Wir unterrichten Deutsch, hören unseren Schülern zu und erleben jeden Tag neue Geschichten. Und glaubt uns, kein Unterrichtstag ist wie der andere. Manchmal erklären wir Grammatik. Manchmal suchen 20 Menschen gleichzeitig ein Wort, das sie eigentlich schon kennen. Das passiert übrigens auch Lehrern. Oh ja, sehr oft sogar. Viele Schüler sagen uns, ich verstehe Deutsch, aber wenn Menschen schnell sprechen, verstehe ich plötzlich gar nichts. Oder im Unterricht geht alles, aber draußen klingt Deutsch ganz anders. Und genau deshalb machen wir diesen Podcast. Nicht mit perfektem Lehrbuchdeutsch, Sondern mit echten Gesprächen und echten Situationen. denn Lernen braucht Zeit. Und vor allem Mut. Mut, Fehler zu machen. Und trotzdem weiterzusprechen. Wir wollten einen Ort schaffen, an dem Deutsch ruhig und natürlich klingt. Ohne Stress, ohne Druck und ohne Angst vor Fehlern. Und das Lustige ist, wir arbeiten sogar an derselben Schule. Ja, so haben wir uns kennengelernt. Zwischen Unterricht, Pausen und vielen Gesprächen über Sprache. Irgendwann haben wir gemerkt, wir denken sehr ähnlich über das Sprachenlernen. Nicht als Experten von oben, sondern als Lehrer, die jeden Tag sehen, wo echte Schwierigkeiten liegen. Viele Lernende sind motiviert, aber oft fehlt ihnen die Möglichkeit, Deutsch im Alltag zu hören und zu benutzen. Und genau deshalb teilen wir unsere Erfahrungen hier mit euch. Deutsch darf nämlich auch leicht sein. Und jetzt geht es weiter mit einem Teil unseres Alltags, dem Arbeitsweg. Mein Arbeitsweg beginnt früh am Morgen. Ich verlasse das Haus und fahre mit dem Bus zur Arbeit. Manchmal ist es ruhig, manchmal ziemlich voll. Bei mir ist es etwas anders. Ich fahre meistens mit dem Auto. Der Weg ist nicht besonders lang, aber Verkehr kann manchmal stressig sein. Im Bus stehe ich manchmal die ganze Fahrt. Dann höre ich Musik oder beobachte einfach die Menschen. Im Auto höre ich oft Radio oder denke über meinen Tag nach. Das hilft mir, mich mental auf die Arbeit zu bereiten. Der Weg zur Arbeit beeinflusst meine Stimmung sehr. Ein ruhiger Morgen macht vieles leichter. Das geht mir genauso. Wenn der Start hektisch ist, fühlt sich oft auch der ganze Tag schwerer an. Und wieder seht ihr, darüber kann man leicht auf Deutsch sprechen. Zum Beispiel, ich fahre mit dem Bus. Ich fahre mit dem Auto. Mein Arbeitsweg ist kurz. Oder der Verkehr war stressig. Solche Sätze benutzt man wirklich im Alltag. Und dann beginnt die Arbeit. Als Lehrer erleben wir jeden Tag viele Gespräche. Wir erklären, hören zu und versuchen zu helfen. Manchmal kommen Schüler mit viel Selbstvertrauen. Und manchmal mit dem Satz, bitte sprechen Sie langsam. Ich lache leicht.
Und das ist völlig normal. Jeder lernt in seinem eigenen Tempo. Viele erzählen uns, ich verstehe Wörter, aber ganze Gespräche sind schwierig. Oder ich habe Angst zu sprechen und Fehler zu machen. Diese Sorgen hören wir fast jeden Tag. Deshalb arbeiten wir lieber mit echten Beispielen aus dem Leben. Nicht nur mit Regeln, sondern mit Sprache, die man wirklich benutzen kann. Denn Lernen braucht Geduld. Und manchmal auch Wiederholung. Sehr viel Wiederholung. Ja, mehr Wiederholung, als wir am Anfang oft erwarten. Ich lache leicht. Aber genau dadurch wird man sicherer. Und irgendwann merkt man plötzlich, Moment, ich kann das wirklich. Dieses Gefühl mögen wir besonders. Nach einigen Stunden Arbeit kommt dann ein wichtiger Moment des Tages. Ich glaube, wir denken an dasselbe. Natürlich, Mittagessen. Endlich. Ich lache leicht. Gegen 1 Uhr esse ich oft etwas Leichtes, zum Beispiel Reis mit Gemüse oder ein Sandwich. Und ich trinke viel Wasser. Bei mir ist es unterschiedlich. Manchmal bringe ich Essen von zu Hause mit und manchmal essen oder bestellen wir zusammen mit Kollegen. Das Mittagessen ist für mich mehr als nur Essen. Es ist eine kleine Pause mitten im Tag. Ein Moment zum Durchatmen und Abschalten. Und manchmal auch der Moment, in dem man merkt, ich brauche dringend noch einen Kaffee. Nach dem Mittagessen gehe ich oft noch kurz nach draußen. 5 oder 10 Minuten frische Luft helfen mir sehr. Das mache ich auch gern. Danach fühlt sich mein Kopf leichter an und ich kann mich besser konzentrieren. Manchmal sitze ich auch einfach mit Kollegen zusammen. Wir reden ein bisschen, erzählen kleine Geschichten und lachen zusammen. Solche kleinen Momente machen den Arbeitstag oft angenehmer. Danach geht es wieder zurück an die Arbeit. Mehr Aufgaben, mehr Nachrichten und manchmal auch Meetings. An manchen Tagen fühlt sich alles ganz leicht an. Und an anderen Tagen schaut man auf die To-Do-Liste und denkt, interessant, das wird heute sportlich. Das kenne ich gut. Aber wenn ich eine Aufgabe fertig mache, bin ich zufrieden. Dieses Gefühl ist wirklich schön. Dann kann man sagen, heute habe ich etwas geschafft. Und genau solche Sätze könnt ihr selbst benutzen. Zum Beispiel, ich esse zu Mittag. Ich spreche mit Kollegen. Ich arbeite weiter. Oder ich habe viel zu tun. Das sind einfache Wörter, aber sie gehören zum echten Alltag. Und irgendwann endet dann auch der Arbeitstag. Dieser Moment fühlt sich manchmal wie ein kleiner Sieg an. Ich verabschiede mich von meinen Schülern und denke, gut gemacht, jetzt geht es nach Hause. Bei mir beginnt dann die Rückfahrt. Und ehrlich gesagt, nach einem langen Tag fühlt sich das Auto manchmal wie ein ruhiger kleiner Raum an. Mein zweiter Busweg des Tages, manchmal noch voll, manchmal ruhig. Aber der Unterschied ist, ich fahre nach Hause. Und allein dieser Gedanke macht vieles leichter. Wenn ich zu Hause ankomme, mache ich meistens zuerst etwas ganz Wichtiges. Lass mich raten. Essen? Du kennst mich inzwischen gut. Ein bisschen. Ich esse meistens mit meiner Familie zu Abend. Reis, Hähnchen, Salat oder etwas Einfaches. Abendessen bedeutet für mich nicht nur Essen. Es ist auch Zeit, zusammen zu sein. Zusammensitzen, reden und erzählen. Wie war dein Tag? Genau. Manchmal sind es nur kleine Geschichten, aber sie machen den Abend schön. Nach dem Essen dusche ich oft noch einmal. Das hilft mir, langsam zur Ruhe zu kommen. Bei mir beginnt danach die Freizeit. Und was machst du dann? Unterschiedlich. Manchmal lese ich, manchmal höre ich Musik oder telefoniere mit Freunden. Ich lese auch gern oder schaue etwas fern. Und manchmal lerne ich sogar selbst noch Sprachen. Das überrascht viele. Auch Lehrer lernen weiter. Natürlich. Lernen hört nie wirklich auf. Und manchmal, Nehmen wir diesen Podcast auf. genau, dann beginnt oft unser zweiter kleiner Alltag hier bei German Vibes Podcast. Wir setzen uns zusammen, trinken etwas und überlegen, welche Themen helfen unseren Zuhörern wirklich, Denn wir möchten nicht nur erklären, sondern euch begleiten. und ihr merkt, auch dieser Teil des Tages ist leicht zu beschreiben. Ich esse zu Abend. Ich verbringe Zeit mit meiner Familie. Ich lese ein Buch. Ich höre Musik. Alltagssprache, einfache Sätze, die euch Schritt für Schritt sicherer machen. Und dann kommt langsam der letzte Teil des Tages. Die Nacht. Für mich ist die Nacht der Moment, in dem endlich Ruhe kommt. Bei mir auch.
Der Tag wird langsamer und alles fühlt sich entspannter an. Bevor ich schlafen gehe, putze ich mir die Zähne und ziehe bequeme Kleidung an. Natürlich, Schlafanzug an. Genau. Und manchmal schaue ich noch kurz auf mein Handy. Kurz ist ein gefährliches Wort. Das stimmt leider. Man denkt, nur 5 Minuten und plötzlich ist viel mehr Zeit vergangen. Deshalb versuche ich, den Tag ruhig zu beenden. Vielleicht lese ich ein paar Seiten oder höre leise Musik. Ich mag diesen Moment besonders. Keine Arbeit mehr, keine Termine, einfach Ruhe. Und manchmal denke ich noch kurz über meinen Tag nach. Was lief gut? Was möchte ich morgen besser machen? Das ist eine schöne Gewohnheit. Es hilft mir, bewusster zu leben und den Tag langsam loszulassen. Dann schließe ich die Augen und schlafe meistens gegen 11 Uhr ein. Bei mir ist es ähnlich. Und ihr merkt sicher, auch darüber kann man ganz einfach auf Deutsch sprechen. Zum Beispiel, ich putze mir die Zähne, ich lese ein Buch, ich gehe ins Bett, ich schlafe um 11 Uhr. Über den eigenen Tag zu sprechen, braucht keine komplizierten Wörter. Es sind viele kleine Sätze und genau daraus entsteht echtes Sprechen. Wenn ihr das regelmäßig übt, lernt ihr nicht nur Deutsch, ihr achtet auch mehr auf euren Alltag. Und jetzt holen wir noch Alex dazu. Hallo zusammen, ich bin Alex. Zum Abschluss schauen wir uns einige wichtige Wörter aus dieser Folge an. Ich erkläre sie langsam und mit Beispielen. Peinlich bedeutet, man fühlt sich unwohl oder ein bisschen beschämt. Zum Beispiel, es war peinlich, als ich meinen Kaffee verschüttet habe. Peinlich. Noch einmal. Peinlich. Leidenschaft bedeutet etwas, das man besonders gern macht. Zum Beispiel, Musik ist seine Leidenschaft. Leidenschaft. Noch einmal. Leidenschaft. Arbeitsweg bedeutet der Weg von zu Hause zur Arbeit oder Schule. Zum Beispiel, mein Arbeitsweg dauert 30 Minuten. Arbeitsweg. Noch einmal. Arbeitsweg. Albtraum bedeutet etwas sehr Unangenehmes. Zum Beispiel, den Schlüssel zu verlieren war ein Albtraum. Albtraum. Noch einmal. Albtraum. Praktisch bedeutet, etwas ist einfach und hilfreich. Zum Beispiel, Online-Lernen ist praktisch. Praktisch. Noch einmal. Praktisch. Anstrengend bedeutet, etwas macht müde oder kostet viel Energie. Zum Beispiel, der Tag war anstrengend. Anstrengend. Noch einmal. Anstrengend. Voll bedeutet viele Menschen oder kein freier Platz. Zum Beispiel, der Bus war voll. Voll. Noch einmal. Voll. Ruhig bedeutet ohne Stress oder Lärm. Zum Beispiel, der Abend war ruhig. Ruhig. Sehr gut. Versucht heute einige dieser Wörter in eigenen Sätzen zu benutzen. Je öfter ihr übt, desto sicherer werdet ihr. Bis bald! Vielen Dank, Alex. Das war wieder sehr hilfreich. Und danke auch an euch, liebe Zuhörer. Ihr wart heute wieder mit uns dabei. Heute haben wir gemeinsam über den Alltag gesprochen. Über den Morgen, die Arbeit und den Abend. Und ihr habt gesehen, Deutsch muss nicht kompliziert sein. Oft reichen einfache Sätze. Zum Beispiel, ich stehe früh auf. Ich fahre zur Arbeit. Ich bin müde. Oder ich freue mich auf den Abend. Genau das ist unser Ziel hier bei German Vibes Podcast. Deutsch soll nicht nur ein Schulfach sein. Sondern ein natürlicher Teil eures Tages. Jetzt seid ihr dran. Schreibt gerne in die Kommentare, wie sieht euer Alltag aus? Wie beginnt euer Morgen? Fahrt ihr mit dem Bus, mit dem Auto oder zu Fuß?
2 oder 3 einfache Sätze reichen völlig. Das ist schon eine tolle Übung. Und wenn euch diese Folge gefallen hat, unterstützt gern den Podcast. So wissen wir, welche Themen euch helfen und gefallen. Wir planen noch viele Gespräche über Alltag, Arbeit und echtes Leben. Danke, dass ihr heute mit uns Deutsch gelernt habt. Bis zum nächsten Mal. Hier bei German Vibes Podcast. Tschüss und bis bald. Tschüss und bis bald.